Ich freue mich, dass Sie sich für die Faceformer-Therapie entschieden haben. Es handelt sich dabei um eine relativ einfach zu erlernende Methode, die äußerst wirksam ist. Die Wirksamkeit wurde in vielen medizinisch-wissenschaftlichen Untersuchungen nachgewiesen. Ich möchte Ihnen einige Prinzipien der Methode erklären. Zunächst einmal aktivieren wir Muskelkettenfunktion. Das bedeutet, wir aktivieren Muskelgruppen, die dafür zuständig sind, dass sie richtig zusammenspielen und so einen Bewegungsablauf erreichen, den wir als korrekt bezeichnen. Als zweites versuchen wir eine Unterdruckbildung zu erreichen, eine Unterdruckbildung im Mund- und Rachenraum. Wir brauchen diesen Unterdruck unbedingt, um die Region, die weit in einen Bereich hineinreicht, den wir nicht mehr anfassen können, zu aktivieren. Diese Unterdruckbildung, die wir erreichen mit der Faceformer-Therapie, geht bis 320 Millibar, also ist sehr, sehr weitreichend und von daher hocheffizient, wie wir es für die Therapie benötigen. Und drittens müssen wir Hirnfunktionen aktivieren. Unser Gehirn muss lernen, neue Bewegungsmuster zu automatisieren. Das heißt, es muss diese Bewegungsmuster so steuern, dass wir sie quasi im Schlaf richtig machen. Sie müssen dazu alte, falsche Bewegungsmuster, die viele, viele Jahre schon falsch gemacht worden sind, verlernen und sie durch die neuen ersetzen. Das schaffen Sie durch regelmäßiges Üben. Und allein das regelmäßige Üben wird Sie zum Ziel führen. Der Aufwand ist allerdings wirklich sehr gering. Ich wünsche Ihnen nun viel Erfolg bei der Faceformer-Therapie.